Hi und zwar habe ich eine Frage, wie bekomme ich der Chat-Sum weg? Früher war das so, wenn ich Google geöffnet habe, Google Chrome Ja, loslade Also davor war das jetzt hier noch, dass ich hier mal Chat-Sum geöffnet habe, dass ich mich schon wegbekommen Aber wenn ich jetzt hier einen neuen Tab öffne, kommt hier immer noch dieses Chat-Sum hier Jetzt ist meine Frage, wie kriege ich das weg, dass hier wieder dieser leere Tab ist, wo man hier unten dieses Feld hat, was man auswählen kann Also eigentlich nur meine Frage, wie bekomme ich dieses Tool-Bowler, was auch immer das hier ist, weg Dieses Chat-Sum eben Ja, ich habe im Internet keine richtige Lösung gefunden, deswegen frage ich einfach mal euch Wie bekomme ich Chat-Sum weg? Ich habe schon mit CC-Cleaner das alles gelöscht, was ich gefunden habe, was aber dann irgendwie auch nicht geklappt hat so richtig Und das ist jetzt immer noch da hier Deswegen weiß einer, wie ich das wegbekomme Naja, danke, ne?